Hallo meine liebe Heike, ich wünsche dir alles, alles Liebe und Gute zu deinem Geburtstag. Lass dich feiern, lass dich beschenken und ja, du hast es dir auf jeden Fall verdient. Du bist da ganz Liebe und ja, ich wünsche dir vom Herzen alles, alles Gute und ja, wie gesagt, lass dich feiern und jetzt kommt noch ein kleines Ständchen für dich und ja, ich hoffe, das gefällt dir und wir sehen uns, ne, Pussy und Cousine und bleib gesund, meine Liebe. Viel Gesundheit, ja, vor allem braucht man immer Glück, Gesundheit, das ist das Allerwichtigste, ne. Jo, okay, meine liebe Heike, dann genieß noch, lehn dich zurück, genieß dein kleines Ständchen noch und dann, ja, tschüss. Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday, Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday, Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Vielen Dank.